أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Erwähnung von Hazrat Abu Bakr r.a. fand stand. Auch heute wird diese Erwähnung fortgeführt. Über die Schlacht von Hamra al-Asad wird Folgendes berichtet. Der heilige Prophet Muhammad s.a.w. ist am Samstag von der Schlacht von Uhud zurückgekehrt. Als am Sonntag die Zeit für das Fajr-Gebet war, hat Hazrat Bilal r.a. das Asan gegeben. Anschließend wartete er sitzend auf die Ankunft des heiligen Propheten s.a.w. Zu dieser Zeit kam Hazrat Abdullah bin Amr bin Auf Muzni und er war auf der Suche nach dem heiligen Propheten s.a.w. Als der heilige Prophet Muhammad s.a.w. nach draußen kam, stand er auf und gab dem heiligen Propheten s.a.w. die Nachricht, dass er seine Familienmitglieder besucht hat. Und auf der Rückreise, als er in Malal war, hatten dort die Quraysh ihr Lager aufgebaut. Malal ist eine Ortschaft auf dem Weg nach Mekka und ist von Medina etwa 28 Meilen entfernt. Dabei hörte er Abu Sufyan und seine Gefährten sagen: Ihr habt ja nichts unternommen. Ihr habt den Muslimen Schaden und Pein zugefügt und seid danach weggegangen. Ihr habt sie nicht zerstört. Die Ungläubigen sagten, dass unter den Muslimen solche noch leben, die sich gegen sie für den Kampf zusammentun werden. Geht also zurück, sodass wir sie endgültig den Erdboden gleich machen. Safwan bin Umayya begann sie davon abzuhalten. Er saß bei den Ungläubigen und begann sie davon abzubringen, indem er sagte: O mein Volk, unternimmt nichts dergleichen, denn jene Leute haben bereits gekämpft. Ich befürchte, dass diejenigen, die nicht am Krieg teilnehmen konnten, sich ebenfalls gegen euch versammeln werden. Geht zurück, denn der Sieg gehört euch. Ich befürchte, dass wenn ihr zurückgeht, eine Niederlage erleiden werdet. Daraufhin rief der heilige Prophet Muhammad s.a.w. Hazrat Abu Bakr r.a. und Hazrat Umar r.a. zu sich. Er erzählte ihnen von den Aussagen des Gefährten, Muzni. Beide sprachen: O Prophet Allah s.a.w., lassen Sie uns zum Feind gehen, damit dieser nicht unsere Kinder angreifen kann. Als der heilige Prophet s.a.w. das Morgengebet beendet hatte, rief er die Menschen zusammen und er sprach zu Hazrat Bilal r.a., dass er Folgendes verkünden soll. Der Prophet Allahs weist an, gegen den Feind aufzubrechen. Es sind genau jene aufgebrochen, die am Tag zuvor bei der Schlacht von Uhud teilgenommen hatten. Der heilige Prophet s.a.w. hat angewiesen, dass seine Fahne zu ihm gebracht wird, welche am Tag zuvor bereits gebunden war. Sie war noch nicht geöffnet worden. Der heilige Prophet s.a.w. übergab die Fahne an Hazrat Ali r.a. und es wird ebenfalls erwähnt, dass die Fahne an Hazrat Abu Bakr as-Siddiq r.a. übergeben wurde. Als nun die Karawane der Muslime 8 Meilen von Medina entfernt in Hamra al-Asad ankam, spürten die Götzendiener Furcht.
Sie gaben ihr Vorhaben auf, nach Medina zu gehen und kehrten nach Mekka zurück. Die Schlacht von Banu Nazir hat im 4. Jahr nach der Hijra stattgefunden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist mit einer Gruppe der Gefährten zu den Banu Nazir gegangen. Darüber gibt es verschiedene Überlieferungen, wieso der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dorthin gegangen ist. Gemäß einer Überlieferung ist er dorthin gegangen, um das Blutgeld für 2 getötete Personen der Banu Amir zu erhalten. Mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren etwa 10 Gefährten, unter diesen Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar und auch Hazrat Ali radhiyallahu anhum waren. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat dort angekommen mit ihnen über den Betrag gesprochen, worauf die Juden sagten: Ja, O Abul Qasim, essen Sie zuerst, anschließend werden wir uns um Ihr Anliegen kümmern. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam saß zu diesem Zeitpunkt angelehnt an eine Wand. Die Juden brüteten untereinander einen Plan aus und sagten: Es gibt keinen besseren Zeitpunkt, ihn, also den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, zu töten, als diesen. Wer erklärt sich bereit, auf die Mauer des Hauses zu steigen und einen großen Stein auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu werfen, damit wir von ihm befreit werden? Ein jüdisches Oberhaupt, Amr bin Jahash, hat sich dafür bereit erklärt. Er sprach: Ich stelle mich bereit für diese Aufgabe. Indes hat sich ein anderes jüdisches Oberhaupt, Salam bin Mishkam, gegen diesen Plan gestellt und sagte: Handelt bitte nicht dementsprechend. Ich schwöre bei Gott, er sallallahu alaihi wasallam wird sicherlich von eurem Vorhaben erfahren. Dies ist ein Vertragsbruch, da zwischen uns und ihm ein Abkommen herrscht. Als jener, der den Stein werfen wollte, auf die Position gelangt war, damit er den Stein auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam werfen kann, wurde dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam durch eine himmlische Nachricht das Vorhaben eröffnet. Allah hat ihn davon in Kenntnis gesetzt und gewarnt, was die Juden geplant haben. Er sallallahu alaihi wasallam stand sofort von seinem Platz auf und hat seine Gefährten dort belassen. Er ist auf eine solche Art und Weise weggegangen, als würde er für eine wichtige Aufgabe gehen. Er ist sehr schnell wieder nach Medina zurückgekehrt. Angekommen in Medina sandte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Muslama zu den Banu Nazir. Er gab ihnen die Nachricht, dass sie aus seiner Stadt, also aus der Stadt Medina, gehen sollen. Sie können nun nicht mehr in der Stadt verbleiben. Das Vorhaben, welches sie zu umsetzen beabsichtigten, war ein Verrat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab den Juden eine Zeit von 10 Tagen. Sie lehnten es jedoch ab und sprachen: Wir werden unsere Heimat nicht verlassen. Nach dieser Botschaft begannen die Muslime mit den Vorbereitungen eines Krieges. Als alle Muslime sich versammelt hatten, ist der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu den Banu Nazir aufgebrochen. Die Kriegsflagge hielt Hazrat Ali radhiyallahu anhu, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam belagerte die Behausungen der Banu Nazir und niemand ist für ihre Hilfe gekommen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam entsendete das islamische Heer nach Banu Nazir und kehrte mit seinen 10 Gefährten zum Isha-Gebet wieder nach Hause. Zu diesem Zeitpunkt hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Führung dieses Heeres gemäß einer Überlieferung Hazrat Ali radhiyallahu anhu übergeben und gemäß einer anderen Überlieferung Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu übergeben. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam ließ die Festung der Juden penibel belagern. Nach einer Zeit ließ Allah in den Herzen der Juden Ehrfurcht gegenüber den Muslimen erwecken, weshalb sie schließlich den Propheten sallallahu alaihi wasallam darum baten, sie zu verschonen und unter einer Bedingung die Stadt verlassen zu dürfen. Und zwar, dass sie außer Waffen alles, was zum Transport auf Kamelen fähig ist, mitnehmen dürfen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam stimmte dieser Bedingung zu. In einer Überlieferung heißt es, dass er sallallahu alaihi wasallam sie 15 Tage belagerte, doch andere Überlieferungen widersprechen dieser Zahl. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ließ mit der Zustimmung der Ansar die gesamte Kriegsbeute der Banu Nazir unter den Muhajirin verteilen. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu sagte diesbezüglich: O Gemeinschaft der Ansar, möge Allah euch dafür reichlich belohnen. Die Schlacht von Badrul Mu'id ereignete sich im Jahr 4 nach der Hijra. Der Grund dieser Schlacht war, dass Abu Sufyan bin Harb
nach der Schlacht von Uhud lautstark verkündete, dass unser nächstes Aufeinandertreffen im nächsten Jahr im Ort Badrul Safra sein wird. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam befahl Hazrat Umar radhiyallahu anhu, dies zu bejahen. Man einigte sich darauf und die Quraysh kehrten heim und setzten ihre Leute darüber in Kenntnis. Badr ist ein berühmter Brunnen, welcher zwischen Mekka und Medina in einem Tal zwischen Safra und Jahr liegt. Badr liegt 150 Kilometer südöstlich von Medina. In der Zeit der Jahiliya, in der vorislamischen Zeit, fand hier jährlich vom 1. Sulqada für 8 Tage ein Volksfest statt. Als sich die Zeit für dieses Versprechen näherte, neigte sich Abu Sufyan immer mehr davon ab, den Muslimen entgegenzutreten. Er bekam Angst und wollte sich zur vereinbarten Zeit nicht treffen. Er tat so, als würde er ein großes Heer vorbereiten, um die Muslime zu attackieren, und sorgte dafür, dass diese Nachricht sich in jede Ecke Arabiens verbreitete, damit die Muslime in Angst geraten würden. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu und Hazrat Umar radhiyallahu anhu zum Propheten sallallahu alaihi wasallam kamen und sagten: O Prophet, Allah wird seine Religion obsiegen lassen, seinem Propheten Ehre gewähren. Wir haben dem Volk ein Versprechen gegeben und möchten dieses Versprechen nicht brechen. Die Ungläubigen werden dies als unsere Schwäche erachten. Deshalb sollten sie gemäß dem Versprechen antreten. Bei Gott, dies wird gut sein. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam erfreute sich über diese Leidenschaft. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam über die Vorbereitung von Abu Sufyans Heer erfuhr, bestimmte er Abdullah bin Rawaha als stellvertretenden Amir von Medina. Gemäß einer anderen Überlieferung bestimmte er sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Ubay bin Sulul als Amir. Er sallallahu alaihi wasallam überreichte Hazrat Ali die Fahne und ging mit seinen Gefährten nach Badr los. 1500 Muslime begleiteten den Propheten sallallahu alaihi wasallam. Sie trieben Handel und während diesem Volksfest und erzielten dabei einen großen Profit. Sie verweilten dort für 8 Tage und gingen dann zurück. Die Muslime nutzten die Zeit dort, für eine Schlacht waren sie sowieso bereit. Doch wenn es zu keiner Schlacht kommen würde, so könnten sie wenigstens dort einen profitreichen Handel treiben. Hazrat Mirza Bashir Ahmad schreibt über die Einzelheiten der Herausforderung von Abu Sufyan, dass sie sich nächstes Jahr wieder treffen würden, folgendes: Im Zusammenhang mit der Schlacht von Uhud wurde bereits erwähnt, dass Abu Sufyan die Muslime auf dem Rückweg von der Schlacht herausforderte, sich im folgenden Jahr bei Badr erneut zu treffen, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verkündete, dass er diese Herausforderung annahm. Im darauffolgenden Jahr, im Jahre 4 nach der Hijra, am Ende des Monats Shawwal, brach der heilige Prophet mit einer Truppe von 1500 Gefährten aus Medina auf und ernannte Abdullah bin Ubay in seiner Abwesenheit zum Amir. Abu Sufyan bin Harb hingegen brach ebenfalls mit einem Heer der Quraysh, bestehend aus 2000 Mann, von Mekka aus auf. Doch trotz des Sieges bei Uhud und einer so großen Streitmacht war sein Herz ängstlich, und obwohl er auf die Vernichtung des Islam aus war, wollte er den Muslimen nicht entgegentreten, bevor er nicht eine größere Streitmacht sammeln konnte. Er befand sich also noch in Mekka, als er einen Mann namens Nuaym, der einen neutralen Stamm angehörte, nach Medina schickte und ihn nachdrücklich anwies, die Muslime auf jede erdenkliche Weise einzuschüchtern und zu bedrohen und sie mit erfundenen Geschichten davon abzuhalten, in die Schlacht zu ziehen. So kam dieser Mensch nach Medina und sorgte mit falschen Geschichten über die Vorbereitung, die Stärke, den Eifer und die Wut der Quraysh für Unruhe in Medina.
Das ging so weit, dass verschiedene schwächere Menschen Angst bekamen, an der Schlacht teilzunehmen. Doch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ermutigte die Muslime zum Aufbruch und in seiner Ansprache sagte er: Wir haben die Herausforderung der Quraysh bereits angenommen und wir haben versprochen, bei dieser Gelegenheit aufzubrechen. Daher können wir nicht umkehren. Selbst wenn ich allein gehen muss, werde ich gehen und mich mit dem Feind entgegenstellen. Daraufhin wurde die Furcht der Leute zerstreut und sie waren bereit, in Begleitung des heiligen Propheten mit großem Eifer und Aufrichtigkeit aufzubrechen. Nichtsdestotrotz verließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Medina mit seinen Gefährten und auf der anderen Seite verließ Abu Sufyan Mekka mit seinen 2000 Soldaten. Aber die göttliche Bestimmung wollte, dass die Muslime den Ort von Badr gemäß ihrem Versprechen erreichen. Aber die Truppe von Quraysh kehrte auf kurzem Weg wieder zurück nach Mekka. Denn als Abu Sufyan von der Niederlage Nuaims hörte, wurde ein Schrecken in seinem Herzen erweckt. Seiner Truppe sagte er, dass in diesem Jahr die Hungersnot gestiegen sei. Daher wäre es nicht angebracht, in diesem Zeitpunkt zu kämpfen. Wenn sich dieser Zustand bessern würde, würden sie besser vorbereitet Medina angreifen. Die islamische Truppe verweilte 8 Tage am Ort von Badr und da an diesem Ort zu Jahresbeginn immer eine Messe stattfand, machten viele Gefährten Geschäfte, aus denen sie viel Nutzen zogen. Sie verdoppelten sogar ihr Vermögen. Als die Messe endete und die Truppe von Quraysh nicht auftauchte, kehrte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Medina zurück. Die Quraysh waren nach Mekka zurückgekehrt und bereiteten sich auf einen Angriff auf Medina vor. Diese Schlacht wird als Schlacht von Badr Muayyid bezeichnet. Im Monat Schaban des 5. Jahres nach der Hijra fand die Schlacht von Banu Mustaliq statt. Es heißt, dass der zweite Name der Schlacht von Banu Mustaliq Schlacht von Muraisi sei. Banu Mustaliq war ein Ast bzw. eine Abzweigung von Khazar, einem Stamm, der in der Nähe eines Brunnens wohnte, welchen man Muraisi nannte. Das war auf der Distanz eines Tages von Farah. Und Faro und Median trennten sie etwa 96 Meilen. Faro und Medina trennten sie etwa 96 Meilen. Nach Alama ibn Ishaq fand die Schlacht von Banu Mustaliq im 6. Jahr nach der Hijra statt, wobei nach Musa bin Uqba fand diese im 4. Jahr nach der Hijra statt. Waqti ist der Meinung, dass die Schlacht im Monat Schaban im 5. Jahr nach der Hijra stattfand. Hazrat Mirza Bashir Ahmad hat auch das 5. Jahr nach der Hijra festgehalten. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erfuhr, dass der Stamm von Banu Mustaliq sich vorgenommen hat, die Muslime anzugreifen, schritt der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in Schaban im 5. Jahr nach der Hijra mit 700 Gefährten voran. Die Flagge der Muhajirin gab der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass die Flagge der Muhajirin Hazrat Ammar bin Yasser übergeben wurde und die Flagge der Ansar wurde Hazrat Saad bin Ubada gegeben. Die Erläuterung des Geschehens von Ifq ist folgendermaßen: Bei der Rückkehr der Schlacht von Banu Mustaliq wurde Hazrat Aisha radhiyallahu anha von den Heuchlern zu etwas beschuldigt. Dieses Geschehen ist in der Geschichte mit dem Geschehnis von Ifq festgehalten worden. In Sahih Bukhari ist diese Begebenheit von Hazrat Aisha radhiyallahu anha überliefert worden. Diese Überlieferung wurde bereits bei der Erwähnung eines Gefährten angesprochen, aber hier ist es nochmal wichtig, diese seitens Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu zu erwähnen. Immer wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich vornahm, eine Reise anzutreten, zog er sallallahu alaihi wasallam ein Los, welches seiner Gefährtinnen ihn sallallahu alaihi wasallam begleiten wird. So wurde es von Hazrat Aisha radhiyallahu anha überliefert, diejenigen, dessen Los gezogen wurde, durften ihn sallallahu alaihi wasallam begleiten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zog für eine Schlacht einen Los zwischen uns und Hazrat Aisha radhiyallahu anha sagt, dass ihr Los gezogen wurde. Ich begleitete ihn sallallahu alaihi wasallam. Das war nach dem Gebot des Hijabs.
Hazrat Aisha Anha sagt, dass sie in die Kamelkutsche gesetzt wurde. Wir schritten voran, bis die Schlacht beendet war und in der Nähe von Medina waren. In einer Nacht befahl der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aufzubrechen. Ich erhob mich, als die Leute die Rückkehr ankündigten. Dann schritt ich voran, sodass ich die Armee überholte. Als ich mich mit meiner Notdurft erledigt hatte, kehrte ich zurück zur Sänfte. Als ich meinen Hals ertastete, fiel mir auf, dass meine Kette aus Asphar-Steinen zerbrochen war. Auf jeden Fall erzählt sie, dass sie dann zurückging und ihre Kette suchte. Diese Suche hielt mich auf und diejenigen, die meine Kutsche vorbereiteten, kamen. Sie erhoben meine Sänfte und stellten diese auf meinem Kamel, den ich ritt. Sie erzählte, dass sie davon ausgingen, dass ich mich darin befinde, denn die Frauen zu jener Zeit waren sehr dünn und hatten wenig Fleisch am Körper. Sie aßen nur wenig. Den Leuten fiel nichts Außergewöhnliches an dem Gewicht der Kutsche auf, als sie diese erhoben. Sie erhoben diese und ich war ein junges Mädchen. Sie erhoben das Kamel und schritten voran. Ich fand meine Kette, nachdem sie gegangen waren. Ich kam zu dem Treffpunkt, wo ich niemanden vorfand. Dann ging ich zu jenem Ort, wo ich mich befand, und ich dachte mir, dass sie zurückkehren werden, wenn sie mich nicht vorfinden werden. Als ich saß, fielen mir die Augen zu und ich schlief ein. Befand sich hinter der Armee. Er kam am nächsten Morgen an meinem Treffpunkt an und sah einen schlafenden Menschen. Er näherte sich mir und vor dem Gebot des Hijabs hatte er mich gesehen, Safwan bin Mu'attal. Ich erwachte auf seiner Rezitation des Inna Lillahi auf. Als er sein Kamel zum Sitzen brachte, setzte ich mich darauf und er leitete mein Kamel, bis wir die Armee erreichten. Die Leute hatten für die Erholung zur Mittagszeit eine Pause gemacht. Dann starb derjenige, der sterben musste. Der Stifter dieses Ifks war Abdullah bin Ubay bin Sulul. Wir kamen in Medina an und ich wurde dort einen Monat lang krank, während die Leute, die mit dem Verbreiten von Falschaussagen beschäftigt waren, was sich während meiner Krankheit besorgte, war, dass ich vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht die gleiche Freundlichkeit zu sehen bekam, wie ich sie zu sehen pflegte. Wenn ich krank wurde, kam er hinein, grüßte mich und fragte, wie geht es dir? Mir war nichts von den Begebenheiten, also die Begebenheiten des Ifk, der Falschaussagen, bewusst. Soweit, dass, wenn ich schwach wurde, Mista und ich hinausgingen, um dem Ruf der Natur nach Al-Manasi zu folgen, dem Ort, an dem wir uns zu erleichtern pflegten. Und wir pflegten zu diesem Zweck nur von Nacht zu Nacht hinauszugehen. Wir warten immer bis Nacht. Und das war, bevor wir Toiletten in der Nähe unserer Häuser bauten. In den Häusern gab es zu dieser Zeit keine Toiletten. Und diese unsere Gewohnheit glich der Gewohnheit der alten Araber, die in den Wäldern oder draußen abgetrennt ihrer Notdurft nachgingen. So ging ich mit Mista bin der Abi Rohum hinaus. Wir liefen zusammen und Mista stolperte über ihr Gewand, woraufhin sie sagte, lass Mista ruiniert sein. Ich sagte zu ihr, was für ein böses Wort hast du gesagt? Beschimpfst du einen Mann, der an der Schlacht von Badr teilgenommen hat? Sie sagte, o du Unwissende, hast du nicht gehört, was die Leute gesagt haben? Daraufhin erzählte sie mir die Angelegenheit der Leute vom Ifk, der Falschaussagen. Darauf verschlimmerte sich meine Krankheit noch mehr. Als ich nach Hause zurückkehrte, kam der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu mir und nachdem er mich begrüßt hatte, sagte er, wie geht es dir? Ich sagte, erlauben Sie mir, zu meinen Eltern zu gehen. Hazrat Aisha Anha sagte, erlauben Sie mir, dass ich zu meinen Eltern gehen kann. Zu der Zeit wollte ich mich durch sie, also durch meine Eltern, über die Kundschaften vergewissern. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erlaubte es mir und ich ging zu meinen Eltern und fragte meine Mutter, worüber reden die Leute? Sie sagte, oh meine Tochter, beruhige dich, denn bei Allah es gibt kaum Fälle, dass ein Mann eine schöne Frau hat,
die er liebt, und er noch weitere Frauen hat und diese gegen sie sprechen. Ich sagte, Subhanallah, haben die Leute wirklich so etwas gesagt? Hazrat Aisha sagte, in dieser Nacht weinte ich die ganze Nacht hindurch bis zum Morgen. Meine Tränen hörten nicht auf und ich schlief auch nicht. Und als der Morgen anbrach, rief der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als die göttliche Offenbarung sich verzögerte, Ali bin Abi Talib und Usama bin Zaid, um sie zu befragen, ob er sich von seiner Frau scheiden lassen solle. Was Hazrat Usama anging, erzählte er dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gemäß dem, was er wusste. Also was die Beziehung zwischen dem heiligen Propheten und Hazrat Aisha ist. Und er wusste über die Eigenschaft von Hazrat Aisha, dass sie eine fromme und gute Frau ist. Hazrat Usama sagte, O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, sie ist ihre Frau. Und bei Gott, wir wissen nichts über sie, außer dass sie gut ist. Was Hazrat Ali bin Abi Talib anbelangt, sagte er, O Gesandter Allahs, sallallahu alaihi wasallam, Allah erlegt euch keine Beschränkung auf und es gibt viele andere Frauen als sie. Wenn ihr aber die Dienerin fragt, wird sie euch die Wahrheit sagen. Da rief der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Barira und sagte, O Barira, hast du in ihr jemals etwas gesehen, das deinen Verdacht erregt hätte? Barira antwortete, nein, bei Allah, der euch mit der Wahrheit gesandt hat. Ich habe an ihr nie etwas gesehen, was ich ihr vorwerfen würde, außer dass sie ein Mädchen im unreifen Alter ist, das manchmal schläft und den Teig ihrer Familie ungeschützt lässt, sodass die Hausziegen kommen und ihn fressen. Am selben Tag hielt der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam eine Ansprache und bat Verzeihung bezüglich Abdullah bin Ubay bin Sulul. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wer ist es, mich bezüglich dieser Person für schwach erachtet, dessen Unheil meine Familie und mich getroffen hat? Bei Gott, ich kenne nichts anderes von meiner Frau, außer Frömmigkeit und Güte. Die Menschen haben in diesem Zusammenhang einen Mann erwähnt, den ich auch als äußerst einen frommen Menschen kenne. Er ist nie in meiner Abwesenheit in meinem Haus gewesen, nur in meinem Dasein. Hazrat Saad bin Muaz, Häuptling des Stammes der Aus, stand auf und sagte, O Gesandter Allahs, bei Gott, ich werde der Sache ein Ende setzen. Wenn diese Person von unserem Stamm der Aus ist, halten wir ihn des Todes für würdig und werden ihn sofort enthaupten. Wenn er von unseren Brüdern ist, also vom Stamm der Khazraj, so sind wir dennoch bereit zu tun, was sie uns befehlen. Daraufhin erhob sich Saad bin Ubadah, der Häuptling des Stammes Khazraj, und obwohl er ein rechtschaffener Mann war, überkam ihn zu diesem Zeitpunkt unwissende Empörung und sagte, du hast eine Lüge gesprochen, bei Gott, du wirst keinen Mann aus unserem Stamm töten, noch hast du die Macht, dies zu tun. Das heißt, dass innerhalb der zwei Stämme ein Streit ausbrach. Daraufhin stand Usaid bin Husair, ein Häuptling der Aus, auf, sprach zu Saad bin Ubadah und sagte, du hast gelogen. Bei Gott, wir werden ihn sicherlich töten. Du bist ein Heuchler, denn du sprichst im Namen der Heuchler. Dieser Meinungsaustausch entzürnte beide Stämme, der Aus und Khazraj, und fast wäre ein Streit ausgebrochen. Aber der heilige Prophet, der noch auf der Kanzel stand, stieg herab, ermahnte alle und entschärfte die Situation, sodass wieder Ruhe einkehrte. Also Aisha sagt, ich weinte die ganze Zeit. Sie hatte bereits von diesem Ereignis gehört, jedoch sagte Hazrat Aisha, dass zwar all diese Sachen, die geschehen sollten, geschahen, ich jedoch weinte den ganzen Tag. Weder hörten meine Tränen auf zu fließen, noch konnte ich schlafen. Meine Eltern kamen zu mir, ich blieb in diesem Zustand 2 ganze Nächte und einen Tag lang. Ich hatte das Gefühl, als würde mein Weinen meine Leber in Stücke zerreißen. Der heilige Prophet sagte, während meine beiden Eltern bei mir saßen und ich weinte, in diesem Zustand saß ich bei meinen Eltern und weinte, als eine Dame und der Ansar um Erlaubnis bat einzutreten. Ich erlaubte ihr, sie setzte sich und begann mit mir zu weinen. Wir waren in diesem Zustand, als der Gesandte Allah kam und sich setzte. Seit dem Zeitpunkt, seitdem jene Sachen über mich gesagt wurden, saß der heilige Prophet nicht bei mir. 1 Monat war verstrichen, aber es kam keine göttliche Offenbarung über meinen Fall. Also Aisha sagt, der heilige Prophet rezitierte das islamische Glaubensbekenntnis und sprach dann zu mir, O Aisha, man hat mir dies und jenes über dich erzählt. Wenn du unschuldig bist, vertraue ich darauf, dass Gott deine Unschuld bestätigen wird. Wenn du aber einen Fehler begangen hast, dann solltest du Gott um Vergebung bitten und dich vor ihm verneigen.
Denn wenn man sich vor Gott verneigt und seine Sünde bekennt, nimmt Allah seine Reue an und erweist ihm Barmherzigkeit. Als der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Ansprache beendet hatte, bemerkte ich, dass meine Tränen vollständig versiegt waren und es gab keinerlei Anzeichen von ihnen. Zu diesem Zeitpunkt bat ich meinen Vater Abu Bakr, dem Heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, von meiner Seite aus zu antworten. Er, Rastalanu, sagte aber, bei Gott, ich weiß nicht, was ich zum Heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen soll. Dann bat ich meine Mutter, antworten Sie dem Heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam von meiner Seite aus. Sie sagte, bei Gott, ich nicht, was ich zum Heiligen Propheten, ich weiß nicht, was ich zum Heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen soll. Also Aisha Rastalanu sagte, zu dieser Zeit war ich ein junges Mädchen und wusste nicht viel über den Koran. Ich sagte, bei Gott, ich habe erfahren, dass gewisse Dinge, die die Leute über mich erzählt haben, zu ihnen allen gelangt sind und ihr von diesen Aussagen beeinflusst worden seid und sie für wahr erachtet. Wenn ich also für meine Unschuld eintrete und Gott weiß, dass ich unschuldig bin, werdet ihr an meiner Aussage zweifeln. Aber wenn ich mich als schuldig erkläre und Gott weiß, dass ich unschuldig bin, so werdet ihr mir glauben. Bei Gott, ich befinde mich in der Situation des Vaters von Josef, der sagte, so obliegt mir nun ziemende Geduld und Allah ist um Hilfe anzurufen wieder das, was ihr erzielt. Das heißt, Geduld ist besser für mich und es ist Allah allein, der aufgesucht werden kann gegen das, was diese Leute behaupten und er allein wird um Hilfe gebeten. Dann drehte ich mich auf die andere Seite und legte mich auf mein Bett und Allah wusste das damals, dass ich unschuldig war und hoffte, dass Allah meine Unschuld offenbaren würde. Aber bei Allah, ich hätte nie gedacht, dass er über meinen Fall eine göttliche Eingebung offenbaren würde, denn ich hielt mich für zu unwürdig, dass im Heiligen Koran etwas von meinem Anliegen angesprochen wird. Aber ich hoffte, dass der Gesandte Allahs einen Traum haben würde im Schlaf, in dem Allah meine Unschuld beweisen würde. Aber bei Allah, er hatte noch nicht seinen Platz verlassen und bevor irgendjemand von den Hausgenossen ging, kam die göttliche Eingebung zu ihm. Da überkam ihn derselbe schwere Zustand, der ihn zu überkommen pflegte, wenn er göttlich inspiriert wurde. Der Schweiß tropfte von seinem Körper wie Perlen, obwohl es ein winterlicher Tag war. Als dieser Zustand des Gesandten vorbei war, stand er lächelnd auf und das erste Wort, das er sagte, war: O Aisha, lobpreise Allah, denn Allah hat deine Unschuld erklärt. Dann sagte meine Mutter zu mir: Steh auf und geh zu dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam. Ich antwortete bei Allah: Ich werde nicht zu ihm gehen und ich preise niemanden aus Allah. Da offenbarte Allah die Verse: Diejenigen, welche die große Lüge vorbrachten, sind eine Gruppe unter euch. Allah offenbarte diese Koran-Vers, um meine Unschuld zu erklären. Hazrat Abu Bakr Siddiq, der Vater von Hazrat Aisha, der Mr. bin Usasa wegen seiner Beziehung zu ihm und wegen seiner Armut Geld zu geben pflegte, sagte: Bei Allah, ich werde Mr. bin Usasa niemals etwas geben, nachdem er über Aisha gesprochen hat. Da offenbarte Allah: Und die unter euch, die Reichtum und Überfluss besitzen, sollen nicht schwören, den Anverwandten und den Bedürftigen und den auf Allahs Pfad Ausgewanderten nicht zu geben. Sie sollen vergeben und verzeihen. Wünscht ihr nicht, dass Allah euch vergebe? Und Allah ist allvergebend, barmherzig. Abu Bakr Siddiq sagte: Ja, bei Allah, ich möchte, dass Allah mir vergibt, und fuhr fort, Mr. das Geld zu geben, das er ihm zuvor zu geben pflegte. Der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam fragte auch Zainab bint Jahash über meinen Fall. Er sallallahu alaihi wasallam sagte: O Zainab, weißt du und was ist deine Meinung zu Aisha? Sie antwortete: O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam,
Ich schütze mein Gehör und meine Augen. Bei Allah, ich weiß nur Gutes. Hazrat Aisha Anha sagt, das war jene Seneb, die mich zu übertrumpfen versuchte, aber Allah bewahrte sie wegen ihrer Frömmigkeit vor diesem Übel. Das ist eine lange Überlieferung aus Sahih Bukhari. Der verheißene Messias sagt, Allah hat es zu seinen Eigenschaften gezählt, dass er die Prophezeiung von Strafen durch Almosen, Spenden, Reue und Bitte um Vergebung verhindert. So hat er auch genauso den Menschen diese Eigenschaft gelehrt, wie es auch aus dem Heiligen Koran und den Überlieferungen bewiesen ist. Die Heuchler haben nur aus eigener Minderwertigkeit eine Anschuldigung verhängt. So haben sich auch in dieser Mund-zu-Mund-Propaganda einige einfache Gefährten beteiligt. Ein Gefährte war jener, der aus dem Haus von Hazrat Abu Bakr 2 Mahlzeiten zu sich nahm. Hazrat Abu Bakr hat auf seinen Fehler hin einen Schwur abgelegt und ihm eine Strafe versprochen. Ich werde ihn aufgrund seines Fehlers nie mehr speisen. Daraufhin wurde dieser Vers herabgesagt. Dann erst hat Hazrat Abu Bakr seinen Schwur gebrochen und ihm wie früher wieder zu speisen gegeben. Der verheißene Messias sagt, daher ist es ein Teil der islamischen Moral. Wenn ein Versprechen der Strafe gemacht wird, so ist das Brechen davon ein Teil der guten Moral. Aber wenn jemand in Bezug auf seinen Diener schwört, ich werde diesen gewiss 50 Mal mit dem Schuh schlagen, so ist seine Vergebung nach seiner Reue eine islamische Praxis, damit die Eigenschaft Gottes angenommen werden können. Aber dass es ein Versprechen nicht erfüllen wird, dann wird nach dem Ablassen des Versprechens der Mensch befragt werden, aber nicht vom Ablassen vom Versprechen der Strafe. Das ist ein anderes Thema, was das Versprechen und das Versprechen von der Strafe angeht. Das wurde schon einmal zuvor erwähnt. Nun wird die Schlacht von Ahzab erwähnt, welche sich im Schawwal im 5. Jahr der Auswanderung zugetragen hat. Zwischen den Quraysh in Mekka und den Muslimen war es die 3. große Schlacht, welche auch die Schlacht von Graben genannt wird. Diese Schlacht fand im Schawwal im 5. Jahr nach der Auswanderung statt. Weil die Quraysh und die Juden aus Khaybar und viele Gruppen als eine Einheit nach Medina vorgestoßen sind, ist diese Schlacht im Heiligen Koran auch als Ahzab erwähnt worden, also die Schlacht von Ahzab. Als der Heilige Prophet den Stamm der Juden Banu Nazir ins Exil geschickt hatte, gingen diese dann nach Khaybar, einige ihrer respektablen und Geehrten gingen nach Mekka. Sie versammelten dort die Quraysh und stachelten diese zum Kampf gegen den Heiligen Propheten auf. Diese Menschen haben den Quraysh ihr Versprechen gegeben und alle waren sich einig, gegen ihn zu kämpfen. Sie haben sich dafür für eine Zeit geeinigt. Diese Leute, der Banu Nazir, sind von den Quraysh zu den Stämmen Radfan und Sulaim gekommen. Und sie haben auch ein ähnliches Abkommen mit dieser vereinbart und zogen dann los. Die Quraysh waren bereit. Sie haben die verstreuten Stämme und jene Araber, welche ihre Verbündete waren, versammelt und ihre Anzahl betrug 4000. Abu Sufyan bin Harb war ein Anführer. Unterwegs schlossen sich auch Menschen anderer Stämme diesem Heer an. So belief sich die Gesamtzahl dieses Heers auf 10.000. Als der Heilige Prophet erfuhr, dass dieses Heer von Mekka aufgebrochen war, rief er die Gefährten. Er gab ihnen den Gefährten Kunde über den Feind und beratschlagte sich diesbezüglich mit ihnen. Hierauf gab Hazrat Salman Farsi den Vorschlag eines Grabens, der den Muslimen gefiel. In der frühzeitlichen Prophetenstadt war die nördliche Seite Medinas offen. In den restlichen 3 Himmelsrichtungen befanden sich Häuser und Oasen, die der Feind nicht durchqueren konnte. So wurde die Verteidigung der Stadt durch Grabensaushebung in der offenen Richtung beschlossen. Der Heilige Prophet begann mit 3000 Muslimen zu graben. Der Heilige Prophet grub mit den anderen Muslimen den Graben, damit die Muslime motiviert werden. In insgesamt 6 Tagen wurden dieser Graben ausgegraben.
Die Länge dieses Grabens war ungefähr 6000 Yard bzw. 3,5 Meilen. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu blieb dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an der Seite. Während der Arbeit im Graben hob Hazrat Abu Bakr in seiner Kleidung den Sand aus und er radhiyallahu anhu nahm mit den anderen Gefährten an der Grabung teil, damit die Arbeit in der vorgegebenen Zeit schnellstmöglich vervollständigt wurde. Bei der Grabung bleibt kein Muslim zurück und wann immer Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar radhiyallahu anhu keine Körbe fanden, trugen sie in der Eile den Sand mit ihren eigenen Kleidern. Und sie beiden trennten sich weder in irgendeiner Aufgabe noch beim Hin und Her voneinander. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam leistete bei der Grabung schwere Arbeit. Manchmal grub er sallallahu alaihi wasallam und manchmal schaufelte er sallallahu alaihi wasallam mit der Schaufel den Sand zusammen und manchmal hob er sallallahu alaihi wasallam den Sand mit dem Korb aus. Eines Tages war er sallallahu alaihi wasallam sehr stark erschöpft, so setzte er sallallahu alaihi wasallam sich hin, dann nahm er auf der linken Seite die Stütze eines Steines. Er sallallahu alaihi wasallam schlief ein. Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar radhiyallahu anhuma stellten sich vor ihm, sallallahu alaihi wasallam, hielten Leute davon ab, vor ihm sallallahu alaihi wasallam vorbeizulaufen, damit sie ihn nicht aufwecken. Als das aus den Quraysh und ihren Befürwortern bestehende Heer von 10.000 die Muslime Medinas belagerte, während dieser Belagerungszeit führte Hazrat Abu Bakr einen Teil des muslimischen Heers. Später wurde an diesem Ort, wo Hazrat Abu Bakr anführte, eine Moschee erbaut, die Sadiq-Moschee genannt wurde. Diese Erwähnung wird inshallah künftig fortgeführt. Jetzt möchte ich auch einige Verstorbene erwähnen. Die erste Erwähnung ist über die ehrenwerte Frau Mubaraka Begum, die Herrn Mukhtar Ahmed Gondels Ehefrau war. Am 11. Januar verstarb sie im Alter von 93 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sie war die Schwiegertochter von Herrn Chaudhry Ghulam Gondel, einem Gefährten des verheißenen Messias al-Islam. Sie leistete Dienste der Jamaat mit großer Freude. In ihrem Dorf Chak 99 nördlich war sie auch Vorsitzende der Lajna. Sie hielt das Fasten und die Gebete ein. Sie war eine fromme, sich um Arme kümmernde und aufrichtige Frau. Sie hatte die Möglichkeit, ihr gesamtes Leben Kindern und Erwachsenen das Lesen des Heiligen Koran zu lehren. Die Verstorbene war Musia, zu den Hinterbliebenen gehören 5 Söhne und 3 Töchter. Herr Iftikhar Ahmed Gondel, der Sohn, ist Murabbi in Sierra Leone und sie war Großmutter väterlicherseits von Herrn Fawad Ahmed Murabbi Silsla. Neben diesen gibt es in ihrer Familie unter den Enkeln und Enkelinnen auch weitere Murabbian und Waqf Zindgi. Möge Allah der Allmächtige der Verstorbenen vergeben und gnädig sein und ihre Gebete für ihre Nachkommenschaft anhören. Die zweite Erwähnung ist von Herrn Mir Abdul Wahid, der in der Nacht zwischen dem 12. und 13. Januar verstarb. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sein Alter war 58. In seine Familie wurde Ahmadiyyat durch seinen Urgroßvater väterlicherseits Herrn Mir Ahmeddin gebracht, welcher in der Zeit von Hazrat Khalifatul Masih Awwal, den ersten Kalifen, im Jahre 1911 die Ahmadiyyat annahm. Er war der einzige Ahmadi in seiner Familie. Ähnlich gelangte die Ahmadiyyat mütterlicherseits durch seinen Großvater, Hazrat Sheikh Allah Bakhsh aus Banu. Der Großvater väterlicherseits von Herrn Abdul Wahid hieß Abdul Karim. Er hatte eine große Leidenschaft für das Tabligh. Deshalb war sein Großvater in Peshawar als Maulvi Abdul Karim bekannt. Er studierte sehr viel Literatur. Er hatte auch seine eigene Bibliothek eingerichtet. 1974, als die Delegation vor die Nationalversammlung erschien, unter der Führung von Hazrat Khalifatul Masih III., wurden einige seltene Bücher gebraucht, welche aus seiner Bibliothek ausgeliehen wurden. Sein Schwager berichtet, am 9. September 2020 wurde wegen einer falschen Beschuldigung an Herrn Mir gemäß § 295c eine Anklage gegen die Familie von Mir Abdul Wahid erhoben und darauf umzingelten religiöse Gelehrte und gewöhnliche Leute ihr Haus. Aber die Polizei schleuste die Familie aus und brachte sie nach Rawalpindi. Nach einigen Tagen stürmte die Polizei dort in Rawalpindi ihr Haus und verhaftete ihren Sohn, Herrn Abdul Majid. Allah der Allmächtige segnete Herr Mir Abdul Wahid mit 2 Söhnen und einer Tochter. Sein Sohn, den ich eben erwähnte, Herr Abdul Majid, ist ein Asir Rahimola, Inhaftierender für den Weg Allahs. Er war noch im Gefängnis, als sein Vater verstarb. Er kann nicht am Totengebet teilnehmen. Möge Allah, der Allmächtige, dem Verstorbenen vergeben
und seinen Hinterbliebenen Geduld und Mut gewähren, und sein Sohn, der ein Gefangener ist, er ist etwa 20 Jahre alt, möge Allah, der Allmächtige, bald seine Befreiung herbeiführen. Die dritte Erwähnung ist vom geehrten Herrn Sayyid Waqar Ahmad, welcher in Amerika lebt. Er verstarb am 17. Januar im Alter von 58 Jahren an einem Herzinfarkt. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Die Ehefrau von Waqar Ahmad ist die Urenkelin von Herrn Hazrat Bashir Ahmad, die Tochter seiner Enkelin. Und sie ist die Tochter der Enkelin von Hazrat Mirza Sharif Ahmad. In dieser Hinsicht hat sie eine Verbindung zur Familie des verheißenen Messias. Sie heiratete in die Familie von Herrn Sayyid. Seine Ehefrau Shazia Khan sagt, Hazrat Khalifatul Masih IV. Bat mich darum, für die Eheschließung zu beten. Und als ich nach den Gebeten zusagte, stimmte Hazrat Khalifatul Masih IV. Der Ehe zu. Also hatte Hazrat Khalifatul Masih Rabi diese Ehe arrangiert. Sie schreibt, Herr Waqar führte mich in den 33 Jahren der Ehe an seiner Hand durch das Leben. Er sorgte sich um alle meine Bedürfnisse und Wünsche. Er war ein beispielloser Vater. Er tat nie etwas für sich selbst und er war eine schlichte Person. Er hatte keine persönlichen Wünsche. Selbst wenn er welche hatte, opferte er sie für seine Familie. Sie sagt, für mich war der schönste Tag jener, an dem er jemanden mit Stolz sagte, dass er zur Moschee geht und seinen Eid wiederholt und für ihn nichts wichtiger ist als die Einhaltung dieses Eids. Hierfür würde er alles aufopfern. Und dies sind nicht nur Behauptungen, sondern ich habe dies gesehen. Und ich weiß es. Als er durch eine schwierige Prüfung ging, hielt er seinen Eid ein. Den Eid, seinen Glauben dem Weltlichen vorzuziehen, welchen er geleistet hatte, hielt er stets ein und erfüllte ihn und sorgte sich um keine Verwandtschaftsbande. Er setzte nie einen Fuß außerhalb der Loyalität des Khilafat. Sie sagt, dass er auch das, was er mal nicht verstand, sogar darin Gehorsam leistete, weil es unsere Aufgabe ist, Gehorsam zu leisten. Er hatte ein Gemüt des äußersten Dankbarkeit und sie sagt, dass er auch sie hierzu anwies. Er war nie sparsam bei finanziellen Opfern. Sein Sohn, Herr Sayyid Adil Ahmed, welcher nun ein Murabbi ist, er hat an der Jamia Ahmadi Kanada den Scheidabschluss erlangt, sagt, durch die Gnade Allahs war mein Vater ein bescheidener und demütiger Mann. Er hat meine Mutter gekümmert. Er hat sich nie um sich selbst gesorgt und sich immer um die Bedürfnisse von Kindern und meiner Mutter gekümmert. Er kaufte sich nie etwas Gutes. Manchmal musste man ihn daran erinnern, dass er auch etwas für sich ausgibt. Vor Murabbiyan und dem Nizam Jamaat hatte er sehr viel Respekt. Sein Schwiegervater, Herr Mahmud Khan, welcher Hazrat Bashir Ahmad Sahib und Hazrat Nawab Mubaraka Begum Sahaba Enkel ist, schreibt, Waqar, also sein Schwiegersohn, war eine äußerst freundliche und gastfreundliche Person. Ich habe noch nie eine Falte auf seiner Stirn gesehen. Egal wie viele Gäste kamen und was auch immer geschah, egal was passierte, dann sagte er weiter, zu Beginn erinnerte ich mich noch, dass er aufgrund der Unachtsamkeit seinen Sohn Adil immer tadelte. Indes, als Adil sein Leben widmete, änderte sich Waqars Verhalten vollständig und dann wurde dieses Kind zu einer Person, die ihm am meisten nahe steht. Er fing an, ihr sehr zu respektieren und zu ehren. Herr Munir Ahmed, der ehemalige Vorsitzende der Jamaat Abu Dhabi, schreibt, Herr Abu Waqar war mit seiner Familie in Abu Dhabi, wo er angestellt war. Während seiner Arbeit entstanden auch
enge Kontakte mit den Nachbarn. Er war ein professioneller Bankangestellter. Seine dezente Art und Weise war seine Besonderheit. Er hatte eine tiefe Verbindung zu der Gemeinde und der Khilafat. Für die Khilafat hegte er eine Liebe und Gehorsam auf allen Stufen. Er sagt, bis zur Abreise nach Amerika stellte er seinen Wohnsitz immer für Gemeindezwecke zur Verfügung, was für Freitagsgebete und andere Ijtimaat genutzt wurde. Er hatte auch die Möglichkeit, als Internal Auditor der Jamaat zu dienen. Genauso schreibt Sayyid Hashim Akbar, ich habe mit ihm gearbeitet und ihn stets als Nachbar und erfüllt und erfüllt mit der Leidenschaft zum humanitären Dienst vorgefunden. Möge Allah der Allmächtige ihm Gnade und Barmherzigkeit erweisen und seinen Kindern die Möglichkeit geben, fromme Taten zu vollbringen und seine Gebete für seine Kinder akzeptieren. Ich werde alle Totengebete nach den Gebeten verrichten. Inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر